And if they want to know what does the Bible say about 9/11, 9/11, Und wenn Sie wissen wollen, was sagt die Bibel über den 11. September, also über 9/11, we own 911bible.com. uns gehört Bible911.com. But to come to the main one we want to talk about right now, Aber über die hauptsächliche, über die wir jetzt auch reden wollen, so you understand, damit ihr auch versteht, Science Islam is a very powerful website for atheists. Science Islam ist eine sehr starke Webseite für Atheisten. Why? Warum? Because not only do we have all the documentation and all of the pictures and all of the graphs and all of the information to prove what I was talking about. Nicht nur, weil wir alle Bilder dazu haben und alle Texte und Grafiken und Tabellen, nein, sondern weil wir auch noch sämtliche Beweise dafür haben. We also have 9 videos of 9 scholars, all of them experts in their field from around the world, confirming that Islam and the Quran are true. Und wir haben sogar 9 Videos von weltbekannten, gelehrten Wissenschaftlern in ihren Fachgebieten, die dort bestätigen, dass der Islam die Wahrheit ist und alles richtig über die Wissenschaft gesagt hat. So in these videos, they all talk about their particular discipline in science. They all confirm that what they learned from what Quran says is amazing. Nobody could have made it up. It's too amazing. Und sie sprechen darüber, mit welcher Disziplin sie die Wissenschaft erlernt haben. Und dann gehen sie auf den Koran ein und sagen, es ist so unglaublich, es ist einfach völlig unmöglich, dass diese Sachen herausgefunden werden konnten zur damaligen Zeit, sondern es muss die Wahrheit sein. And one of them actually, while he's giving his conclusion, Und einer von ihnen ergibt sein Resümee, sein Schlusswort, about 2.5 minutes into the video, und nach etwa 2,5 Minuten des Videos, he said, I guess it's time for me to say, da sagte er, ich denke, es ist Zeit für mich zu sagen, Ashhadu la ilaha illallah, Ashhadu Muhammad Rasulullah. das hat er selber schon gesagt. So we have there atheists, scientists, when they see the truth, the haqq la ilaha illallah, all of them, they became Muslims. They all, at least they acknowledged Islam. What they did with it afterwards, I don't know, but they did confirm Islam is haqq. Und wenn zu diesen Wissenschaftlern Haqq, also die Wahrheit von La ilaha illallah gekommen ist, haben sie es alle akzeptiert, dass der Islam richtig ist. Ob sie zugegeben haben, dass sie selber Muslime sein wollen, ist eine andere Sache. Nicht jeder von ihnen wurde vielleicht Muslim, aber jeder von ihnen hat eingestanden, dass der Islam richtig liegt. Now, I'm sure you'd like to get some more reference of things when you get home and look at things, see what's going on, what we have. So we developed one main website so you can find all the links to Islam. Und ich denke, ihr wollt noch mehr Verweise haben, wo ihr alles finden könnt zu euren Fragen über Islam. Und deswegen haben wir eine ganz spezielle Seite für alle Links zum Islam. And the name of the website Und der Name der Website, that has the links to Islam die die Links zum Islam hat, is called what? heißt wie? Links to Islam. links-to-islam.com. So if you put links to Islam in Google, I'm still number 1. Und wenn ihr Links to Islam bei Google eingibt, bin ich wieder Nummer 1. Jazakumullah khair. And inshallah, we'll see you again here for Allah subhanahu wa ta'ala will be together and in the Jannah. May Allah guide us, Allah strengthen us, Allah keep us firm on the deen al-Islam. Allah forgive us. Rabbana atina fi dunya hasan wa fil akhirati hasan wa qina adhab an-nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Möge Allah uns alle hier wieder zusammenführen für sein Angesicht und möge er uns in Jannah zusammenführen. Möge er uns stark und standhaft machen auf dem Islam und uns all unsere Sünden vergeben. Und möge er unsere guten Taten annehmen. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum.